Es geht so wie du mal, es geht so wie du mal, hätte ich nicht so gerne, wo Pfeffer mit dem Tee, wo Goldlack dran wär. Die Bäder mit Pellem schien auch gefasst, damit ein Rundellchen, was immer passt. Um Stangetten zuhauen, die da kein Viechel ist da, doch hinten ist Griechelzägen dran. Die Zuppe-Grenz wär bei der Dier nebenun, doch kämen wir mit Sonderse schonen noch drohen. Die Bäder voll Karpes und Ahner gemäß, las die Piercher die Blumen, schien aus der Fes. Ein Eck für die Kilcher, Wandstell, ganz Hannen, sogar Pratzeln und Bungegrätschen wären zu Pfannen. Und lang er der Holgänse-Rieberzehen, dieten an allen Ecken Schneeklägscher plähen. Tulpen, Narzissen und Osterklöken könnten mit alle ihre Farbe loken. Dazwischen hätte ich Kaiserkrone stehen. Den Geruch können wir meistens nicht gut vertrauen. Staudeblumen hätte ich extra gern, wo immer in einer Sorte um Plähe wär. Pingstrusen, Liebemalscher und Wieseallhächen, dieten die modernst Exoten ausstechen. Strieblumen, Phlox und Bagadifia wären und Plähen und dort ohne jede Woche Kunstung zu drehen. Auch Lilien dieten ich nicht setzen, wo sie so gern an der Bibel vor schwätzen. Ein deutscher Fliederbaum neben dem Haus sieht so schien wie in japanisch Zierkirche aus. Dann dieten ich noch ohne viel schwätzen und schniebeile Baum an die Rondelle setzen. Wo wel Pampasgras ob englisch im Rase steht, wer ein Baum die Pastureplumen dreht. An dem Gart hätt auch noch ein Maulwurm Platz. Genau wie die Meisen, die Fink und die Spatz. Ob der Mauer bei der Dach draufstehen, da liegen die Eidechsen an der Sonne. Am Päsch neben dem Thron, wo der Tömpel wär, da wär ein Fräscher nicht so richtig her. Die Gart mit oren Reiserkup grehen, da die vielleicht ein Igel hinziehen. Die Fingde Mais und auch die Schlägen, die Himmels der Scher dieten die Platleis lägen. Man prächtet lauter mit Gaff zu hantieren, vieles die sich von selber regulieren. Am Häkenhäuschen aus rusege Rang stehen am Schäd in Holzebank. Da kennt was statt, wird im Fernsehen zu sitzen, Auen und Uhren auch aufs Spitzen. Statt Dallas und Dänfer und all die Geschichter, käme Geharnspinkelscher, Matiere Liechter. Man käme nicht zum Denken, und kann meditieren. Fräsch und Krillscher dieten nicht stieren. Heimat im Norden des Dekker bis ich schwäzen, dieten mein autogenes Training ersetzen. Der Fledermäis dieten kaum Stieren, vom Käzchen der Hof, auch dazu gehieren. Er gart schien unnützlich für Land und Lett. Er gart so wie damals, wenn man hier ein Dachplus hätt. Er ist in uns auf einem Lernsitzitzst im Norden des Dachs, der Lautsitzesstats, der Müllscher wurde. Im Norden des Dachs, der Müllscher wird. Man hat sich um den Hasen gesst, der Müllscher anstrengen,